Hat jemand mal vielleicht ein Bier in der Tasche? Es ist wirklich hier etwas trocken. Was ist das? Was ist das? Red Energy. Alkohol, Frau, ehrlich, ja? Bist du gesund, mein Kind? Ich werde mal probieren, ja? Ich habe hier sehen, euer Freund kam gerade. Er war nicht so glücklich, ne? Okay, ich trinke mal jetzt. Okay. Nicht schlecht, meine kleine Echse. So, jetzt haben wir wieder eine junge Dame zu besingen. Sie heißt schlicht und einfach Angelina. Es geht so, ihr kennt das. Singt schön mit. Den Refrain kennt ihr, er ist so simpel. Eigentlich von Harry Belafonte, aber ich habe das eben mal verdeutscht. Das geht so. Angelina, Angelina.